Moin. So, ich zeige mal die Uhrzeit. 16:19 Uhr. Weil Eddie ist nicht da, der ist mit Frauchen unterwegs. Ich will aber mal seinen Quietschi, ohne dass der irgendwas sieht, hier hinten irgendwo deponieren. Und irgendwann schicke ich ihn dann mal los und hoffe, dass irgendwas passiert. So, ich muss nicht zu weit gehen, dann überfordern wir den auch nicht. Oh, ich würde sagen, hier ist ganz gut. Ja, hier ist gut, hier sieht man ihn auch. Na, komm, gehen wir da in die Mitte. Da liegt er. Was das für ein Tier ist, weiß ich nicht. Schaf oder so. So, das soll es schon mal fürs Erste gewesen sein. Sehen wir uns gleich irgendwann wieder. Miss Danny. So, 16:34 Uhr, wir gehen mal gucken. Eddie. Ja fein, ja fein. Komm mit, komm mit, komm mit. Komm mit, komm mit, komm mit. Halt, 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 halt. Eddie, Eddie, Eddie. Eddie, Eddie, Eddie. Super, super, super. Eddie, Eddie. Such mal deinen Quietschi. Such den Quietschi. Wo ist er? Such ihn. Lauf, pass mal auf. Geh mal gucken. Geh mal gucken. Eddie, geh mal suchen. Such. Ja, lauf. Lauf, geh suchen. Eddie, der Quietschi. Hol ihn. Hol den Quietschi. Lauf. Pass auf da oben. Pass auf. Der Deibel macht das. Da ist er. Er hat den tatsächlich. Wow, Eddie. Wow, super. Komm her. Klasse. Klasse gemacht. Hier, guck mal, Fischli. Ah, toll, ne? So, das ist auch gut für heute. Hat er gut gemacht. Komm, ich habe noch einen Fisch. Eddie, noch ein Fischli. Guck mal. Fischli. Das ist Fisch mit Huhn. Super. Sag tschüss, Eddie.